dran stellen. Ich gebe mein Bestes. Vielleicht reicht der Platz? Oh Gott, das will. Bist du bereit? Warte mal. Ja. Okay, das ist lustig. Wir müssen da runter, das weiß ich. Ja, und dann die nächste rechts. Ach so, okay. Bloß nicht abwürgen, das ist heute peinlich. Ja.
Willst du noch durch die Stadt fahren? Was? Willst du noch durch die Stadt fahren, Wisse? Ja. Ja! Wusste ich doch. Wusste ich's doch. Ja. Ach, nö. Das schaffen wir doch vor dem Zug. Hat der Opa sich aufgedacht. Hat du einfach Gas gegeben, ha? Ja, der Opa wird wahrscheinlich einfach Gas gegeben haben. Der wird wahrscheinlich. Aber ich verstehe es nicht. Der hat diesen Schrankenball berührt mit seiner Schnauze vorne. Ja, aber es macht doch keinen Sinn. Fahr Der doch ist einfach von der Seite weiter. gekommen. Ja genau, das ist es eben. Der ist von der Seite gekommen. Guck, da liegt doch Teil. Hier auf dem Weg hast du auch noch, der hat eine Glasflasche dabei gehabt, weil eine zersplitterte Glasflasche, Stückchen halt noch da waren. Die haben sie nicht alle weggeräumt, aber wie denn auch? Ja, da liegt auch noch der Großteil davon. Ist schon heftig, gell? Ja. Da die das nicht aufräumen. Unverantwortlich. Deswegen haben sie den Mann mitgenommen. Allein laufen konnte er ja nicht mehr. Boah, bist du gemein, ey. Wir haben mal auf der Schranke da hat mein Kind sich drangehangen. Jetzt kommt er. Hässliche Kind. Oder? Nee, das ist das Auto. Fix. Knapp daneben auch vorbei. Ach nee, es ist ein LKW. Ja. Aber. Normal. Warum wurde es Norma genannt und nicht normal? Weil Norma ist ja einer Norm entsprechend. Aber warum dieses A dahinter? Keine Ahnung. Ist eine Frage für ChatGPT. Oh Gottes Willen. Mein Zugverlauf, der ist echt schlimm mittlerweile. Alter, der hat auch eine voll die geile Mucke. Aber sind das die oder ist es der... Der fährt denn da zu uns rein? Ah nee, Der baut einfach. ein Stück mein Bester. Fährt einfach nur irgendwie rum. Hoffentlich liegt's da hin. Ach, ist es auf Kamera? Das ist jetzt gegen den Schrank bauen, weil ich nicht wieder bremsen kann. Oh, fast jetzt am Rückmault. Ja, was ist das? Ui. 100, Das ist eine Diesel und Strom. Oma hat die Stromabnehmer. Euro Dual. Er hat geguckt. Ja, sollten alle gucken. Zugschluss hat er. Sehr gut. Sehr gut. Kannst du Zugschlussmeldepost machen. Perfekt. Was? Umdrehen! Was? Umdrehen! Was? Da rein! Was? Willst du rein? Nach Hause? Nein, aber es ist kürzer zum Fahren. Da musst du nicht durch die Schule fahren. Hast du das Auto gesehen?
Echt? Was? Richtig schön. Ja. Ganz schön. Ja. Was? Ich glaube schon. Ich leg einfach Streichmusik drüber, kein Problem. Benny ist da. Benny! Was soll das? Ist ja alles rot. Ist ja alles rot hier. Menschenskinder! Alter, ich hätte gedacht, Schwandorf ist größer, aber hier ist genauso wenig los wie in Waldmünchen. Katastrophal. Ja, was ist jetzt wieder? Da. Ah, grün. Nein! Nein! Ja! Jetzt wird's bodenlos. 20er Zone.
Jetzt blubbert der hinten voll raus. Ja, jetzt blubbert der hinten voll. Der Auspuff. Ich verstehe mich doch selber nicht. Was? Mein Vorderreifen? Alter, was ist das für eine? Alter, was macht ihr da? Oh, neutral. Guck mal. Schon wieder rot. Das gibt's nicht. Freiheit. Aua. Was? So leckst du was? Oh. Alter, Scheiße, ist das dick hier. Scheiß Ding da. Pendo. Alex Lok. Noch ein Pendo. Auto. Hast du ein Problem mit mir? Ja, jetzt schon!
Ja, ich muss hier auch stehen bleiben. Siehst du hier? Stoppschild. Hast du über deinen Fuß gefahren? Nein! Ui.